Herzlich Willkommen bei der Fahrschule Dittmann, deiner Fahrschule am Meer. Denn hier in La Böe lernst du das Autofahren an einer der schönsten Küsten Deutschlands. Mit jahrzehntelanger Erfahrung, viel Geduld und immer einem lockeren Spruch auf den Lippen bringen wir dich an dein Ziel, den Führerschein. Natürlich auch in vielen anderen Klassen, wie zum Beispiel LKW oder Auto mit Anhänger oder auf dem Motorrad. Hier begleiten wir den Schüler grundsätzlich auf einem zweiten Motorrad. Kommunizieren können wir mit einer modernen Gegensprechanlage. Schnell entsteht ein Biergefühl und der Schüler lernt einen flüssigen Fahrstil und eine sichere Technik. Neben dem Theorieunterricht kann auch der Erste-Hilfe-Kurs an unserer Fahrschule absolviert werden. Natürlich wie immer in einer freundlich lockeren Atmosphäre. Sicheres Fahren und dabei einen Freund an der Seite haben, das ist die Philosophie der Fahrschule Dittmann in La Böe. Wir freuen uns auf dich! Schnelltmuller